Berlin kauft Spreepark im Plenterwald. Der seit knapp 13 Jahren brachliegende Spreepark im Berliner Plenterwald gehört jetzt dem Land Berlin. Der landeseigene Liegenschaftsfonds kaufte das Erbbaurecht für den früheren Vergnügungspark, wie dessen Sprecherin Däne mitteilte. Das legendäre einstige Ausflugslokal Eierhäuschen sei ebenfalls Bestandteil dieses Vertrages über den Rückkauf des nun lastenfreien Geländes. In die Schlagsänge riet der Park, weil Ex-Betreiber Witte versucht hatte, in einem Karussell 167 Kilo Kokain von Peru nach Deutschland zu schmuggeln. Keinen Grund zur Freude hat Bigo, die Hundetagesstätte im Spreepark in der Kienwerder Allee. Die Tierbedrohung muss bis spätestens Ende April 2014 ihre Arbeit hier aufgeben und das Gelände geräumt haben.